Ja, was machen wir heute? Wir machen heute so eine, wie nennt man das? Eine Tasse-Challenge? Ich weiß gar nicht, ob es das überhaupt auf YouTube gibt, aber ich denke es schon. Ja. Und zwar tun wir einen Tassenkuchen machen, einen Nutella-Tassenkuchen. Schleichwerbung, nein. Und zwar mit verbundenen Augen. Und wir haben extra das Rezept auswendig gelernt. Warte, sagen wir es mal auf. Okay. 4 Esslöffel Mehl, 4 Esslöffel Zucker, 3 Esslöffel Öl, 3 Esslöffel Kakaopulver, Ja, 3 Esslöffel Milch. Kakaopulver. 3 2 bis 3 Esslöffel Nutella. Nutella und ein ein Viertel aus Backpulver und ein Ei. Gut. Wunderschön. Dann fangen wir mal an mit dem Video. Woo! Okay, also wir tun jetzt mal unsere coolen Augenbinden runter. Oh mein Gott. Also ich habe keine Ahnung, wir wissen nur, dass da was Scheiße, okay, warte, warte. Oh, das ist hure schwer. Also, das ist meine Tasse, okay? Also mit was fangen wir an? Von Uhren das Ei. Moment, jetzt was sind meine Esslöffel? Ich nehme den kleinen Löffel Das das Rühren. Okay, ja. Machen wir zuerst das Ei. Oh mein Gott, wie soll ich das Ei trennen? Nein, wir müssen zuerst die anderen Produkte. Wie fängt es an? Nein, 4 das Ei Esslöffel Mehl. wegstellen. Egal, egal. Ist das Mehl? Warte mal. Ist das Mehl? Was ist Ich glaube, Kakaopulver. Ja, das? Ja, pass auf, dass du nicht umschießt. Das ist, glaube ich, Mehl. Es kommt nicht so drauf an, was wir zuerst machen. Oh! Ja, das ist Mehl. Boah. Aber nicht schon mit Vier Esslöffel. Esslöffel. Warte, ich kann. Wo bist du? Und wo ist meine Tasse? Da, okay. Ich glaube. Oh, ich habe Eins. viel. Komm auf die Scheiße. Zwei. Eins. Zwei. Oh. Ich habe keine Ahnung, wie viel ich will. Ich glaube, ich habe viel zu viel. Zwei. Und? Ich mache einfach drei, weil ich habe nicht viel zu viel genommen. Okay. Fertig? Nein, ich muss so ein bisschen haben, so einen halben. Okay. Was kommt nachher? Zucker. Ich habe viel zu viel. Egal. Hast du also über 50 Löffel? Meine halbe Dings ist schon voll. Schön. Ja. Meine ja. Zucker, ist das Zucker? Also ich habe praktisch keinen Platz mehr, aber ich habe Das ist doch Zucker. Ja, aber ich weiß auch. Ja, das ist Zucker. Ah, definitiv. 4 Esslöffel. Zucker, ist das mit Ja. Oh, ich habe praktisch nicht nur eins. Eins. Oh! Zwei. Kann ich anschließend den Platz an die meiner Tasse? Ah! Ja, das bist du im Fall anders. Du bist wieder vier. Drei. Vier. Hey, nicht, dass ich hat niemand Platz. Das geht nicht. Egal, wir machen weiter. Sag mal, kann ich mal bei dir in den Namen? Wo ist es? Oh, mir ist vielleicht noch. Hey, da ist ja noch verdammt viel Platz. Lass mal bei mir rein. Oh, Ja, eben. Ich hab jetzt gar keinen Platz. Egal. Ich warte, ich mach hier 3 rein. Esslöffel Kakaopulver. Ich muss noch irgendwie so meine Augen. Wo bist Ich tue noch ein bisschen du? weniger. Ja, schieß mal alles über die Hand. Oh, shit. Hey, ist das die Löffel, der da rein ist? Irgendetwas ist reingefallen. Schön. Ah, es hat schon Löffel drin. So, schön Wow. umrühren. Geht schon gut. Was kommt jetzt denn? Öl. Oh mein Gott, Öl. Ich bin einfach ein bisschen rein, so ein bisschen nach Gefühl. Scheiße. Ich bin einfach nach Gefühl rein. Ich glaube, ich auch. Eins, zwei, ja, das langt. Ah! Ah! Das ist eklig. Ah, das langt, glaube ich. Und mixen. Oh, wir brauchen noch Milch. Oh, scheiße, du hast Milch. Ich habe auch ein Gefühl. Nein, das ist nicht drin. Ih, das wird so riesig gehen. Gut. Bin ready. Oh, scheiße, ich glaube, das steht alles auf. Ah! Okay, das langt. Okay. Schon gut. Okay. Das. Ich habe viel zu viel Milch. Oh, scheiße. Weh, das Mein eigenes Ich komme gar nicht mehr in meiner Tasse. Das heisst, wird ich als wäre alles Ich habe alles ausgeschüttet. Nein, bei mir und du hast vollkommen. Nein, ich habe alles ausgeschüttet. Bei mir ich gar nicht mit dem Rum. Ich habe nichts mehr in meiner Tasse. Ich habe nur noch. Kannst du mal? Hey, was ist denn bei dir und rum? Ah, Ich weiß es nicht. Okay, was kommt noch? Backpulver. Ich habe alles an den Fingern, ich habe mit den Fingern drin geklettert. Ist das fein? Wenn übrigens wurde geil ist aussen. Das ist geil. Ich darf nach Gefühl. Ich habe keine Ahnung, ob jetzt. Oh, ich glaube, es ist etwas rausgekommen. Ich bin mir nicht sicher. Nein, ich habe alles den Finger. Ja, egal, ich benutze jetzt ein bisschen zu nummerieren. Oh, ich kann den Geruch schon wieder. Hä? Ah, aber. Oh. Okay. Ih. Hey, das ist voll geil zum Essen. Aber ich frage mich, was da rausgeht. Das ist echt so. Bäh. Das ist so geil. Oh. Ich habe reines Backpulver gegessen. Bäh. Oh, okay, Nutella. Einfach mal im Rest gehen. 2 bis 3 Löffel hat bei mir auch keinen Platz. Okay, ich bin draußen. Warte, es hängt wahrscheinlich alles ab. Ich glaube, ich komme gerade dir. Okay, jetzt. Ich glaube, ich habe fette. Ich will schauen. Oh mein Gott, ich habe richtig fette Löffel genommen. Ah, ich muss es irgendwie abstreifen. Oh, weh, Alter. Okay, was brauchen wir noch? I. Haben wir alles? Nein, das Ei. Oh, shit. Scheiße. Das Ei. Scheiße! Das Schlimmste. Wieso machen wir das Schlimmste am Schluss? Voll die Fehler. Aber ich habe noch knapp Platz. Es hat jetzt immer noch mehr Platz gegeben. Ich habe fest in die Nutella. Boah, geil. Das ist auch geil. Ich habe voll die hässlichen Kleber auf den Fingern. Oh weh! Ich habe keine Ahnung, ob sie es Ei, ob sie es. Ist sie nicht? Ja, Weh! Hast du nicht? ich kann sie nicht da. Ah, ich hab mein Döpfchen ist im Becher angeschaut. Weh! Oh, es läuft alles drüber, wo ist das? Ja, ist schon in der. Ich bin schon so hässlich. Wieso haben wir das Ei nicht da? Jetzt ist es wahrscheinlich übel. Nein, ich habe meine Haare aber nicht da. Ich bin so fett umrühren. 2000 Jahre später. So, ich bin fertig, glaubst. Ja, ich auch. Nehmen wir die Dings ab. Noch nicht, weil ich. Ich kann schon. Hey, huere geil! Bei mir ist es hässlich. Ich muss das noch ein bisschen. Wer ist das hässlich? Ich dachte, es sieht huere gut aus, aber. Oh shit. Oh shit. Hey, bei dir sieht es voll geil aus. Nein, man hat so Luftlöcher drin. Okay, jetzt sieht es ein bisschen besser aus. Vorher war so alles voll gelb gewesen. Und ciao. Bäh. Wow! Hey, das ist ja voll flüssig. Ja. Du bist super, schau mal bei mir. Aber ich kann es ein bisschen übertrieben mitmachen. Also ich würde sagen, wir tun das mal in die Mikrowelle Wir sehen uns wieder. und dann sehen wir uns wieder. Genau. Das ist schöne Dinger in da. Wie lange? Oh. Wie lange müssen die jetzt rein tun? Dann mal 1 Minute und 10 Sekunden. Also der mit dem einen Wie ist lange meine und der mit wartet dem Pünktchen ist der Mara. So. Oh weh, da hat auch noch Schoki dran. Oh mein Gott, man sieht es leider nicht, aber Also mit dem. Schau, wie sieht. Das macht so Scheiße. Oh Ich mich sieht geil aus, aber ich. Das kannst du noch nicht nehmen. Wir müssen so weiter rein tun, das ist noch nicht. Egal, doch. Oh, nimm dich. Nein, das kann man noch nicht essen. Voll. Aber Mama. So, wir sind jetzt fertig. Bei mir ist er jetzt irgendwie 2 Minuten drin gewesen, bei ihr viel länger, weil er ist, hat ein bisschen viel 3 Minuten. Vor allem hat sie ein bisschen viel Backpulver drin getan. Jedenfalls werden wir den probieren. Wir haben gedacht, wir werden Nach zwei nach Schönheit und nach Geschmack bewerten. Also Schönheit hat Tina definitiv gewonnen. Ja. Meine ist leicht am Arsch, aber... Und sie haben, also wir haben jetzt auch müssen abputzen, weil er ist echt hässlich gewesen. Ja, also Er ist vorher ein bisschen gesehen. Backpulver drin getan. Jetzt, auf jeden Fall machen wir mal das Zweite. Und zwar probieren wir das jetzt mal. Ach, wir werden nachher. Oh, geil! Alter, da müssen wir jetzt ein richtiges Video machen. Schau mal das an. Ich glaube, Tina ist besser. Oh, aber meine ist auch geil. Okay, warte. Ich finde es schwer. Oh. Deine ist ein bisschen mehr kuchiger, glaube ich. Die noch ein bisschen weniger Geschmack. Die haben ein bisschen mehr Schoki drin. Das sind beide geil. Wer findest du besser? Beide geil. Die ist ein bisschen fluffiger, aber mir hat mehr Geschmack. Darum, wir wissen es nicht genau. Ja, machen wir einfach unentschieden. Mir ist schon ein bisschen hässlicher, aber. Also, ja, das ist unser Fazit. Ich weiss nicht, wieso wir immer auf so dumme Ideen kommen, wenn wir eine Challenge machen, aber wenn ihr noch mehr dumme Ideen habt, könnt ihr gerne in die Kommentare schreiben. Sind wir immer für alles offen, oder? Ja. Dann hoffe ich, sehen wir uns beim nächsten Mal. Ah, lasst ein Like da und abonnieren. Oh. Und ich bin Und ich bin Nathalie! Und das ist unser Video gewesen. Tschüss!